Bei euch ist alles in Ordnung, Junge. Ja, bei uns ist alles gut. Okay! Deine Bühne! Denk dir... Volles Haus! Premiere! Katharina die Große! Mach was du willst! Die Große! Here we go... I've changed my mind... Please let me know... What do you wanna do? Indigo... I can let you know... I can let you know... But I won't let you go... In this way... Indigo... I have a wonderful sister... I have a wonderful woman... Wir haben eine tolle Wohnung, könnte besser werden. Probier es doch wenigstens mal aus. Probier doch einfach mal aus, tausend Tage das zu machen, was du willst. Dich frei zu fühlen wie deine Tochter. Jeden Morgen aufzustehen und nur das zu machen, wofür du da bist.